Ich wasche jeden Morgen um 5 F, die Luft noch kühl und schwer von diesem Stilen versprechen en Neuantage. Mein Name ist Cole Mercer, und ich bin 34 Jahre alt, ein Mann, der Jardami Verbrachtat, die Kunst des Unsichtbaren zu perfektionieren. Ich gleit aus dem Bett, vorsichtig, Bianca, mein Frau, nicht zu wecken, die sich über die Laken ausgebreitet hat, als je ihr die Welt, was sie in jouisse wes ostu. Ihr Familie, die Sinclair, Altes Gelt, Charleston Adele, und ich bin der Niemand, den sie in es Schloss Jolassen haben. Intens ich mein Jean und ein schlicht T-Shirt an, schnapp mir mein Schlüssel und mach mich auf den Weg zu meinem Café, bean en Grund. Ist en kleiner Laden, alle sicht moerwerk und warm Lichter, versteckt en der der in Anstad, wo die Touristen erwandern und die enemischen verwellen. Die Leute danken, c'est mein ganz Leben, diese klein Laden mi seiner sumanden Espresso Machine und den Cred Tafelange Botan. Si c'est en mich der Tech, die sur die Taille Bindan, mil Chaufchement oder Tisch abwischend, und si danken, das c'est alle, was ich bin, en barista mi enem en standigeant la chaîne und ener ruigeant. Bianca Vater, Gregory Sinclair, nennt mich den Kaffeeburschen, wenn großzügig ist, was nicht oft vorkommt. Sen Stim ist voleschote und verurtelen, also berbui jedem aussprechen men namen en schlechten Geschmack ausspuckt. Ist en Immobilienkönig, en Mann, der Turmbo und Loyalita mi enem Fingerschnippen kauft, und furien bin ich nur der Typ, den sen Tochter en Tage nach ausgeschleppt hat, en Lohn, die sie beschloss zu behalten. Macht mir nicht aus, nicht wirklich. Ich spiel dies Roll schon seit Jahren, les, en fac, un chimbar. Ist auf dies wes en fâché. Si stellen ken fragant, graben nicht inter der Oberfläche. Gregory hat sich nicht gefragt, warum ich mich nicht über die Rechnungen beschwer oder wie ich den Laden am Laufen halt, und sen almosan zu betteln. Bianca hat nie die nachtlichen Anruf bemerkt, die ich im Büro oben angenommen, oder die Arundwes, wie ich für Besorgungen verschwind, die sich über Stunden erstrecken. Si c'est was si c'est wollen, en Kerl, der gut missenen an den ist, der seinen Platz kennt, der ihr perfekt klein Boot nicht ienes wanken brun. Und ich lass sie. Ich gies ihr Laten, nicht beui ihrem Smalltalk und alt men en main. Ist nicht so, als würde ich lügen, nicht direkt. Der Laden ist real genug. Ich lieb den Geruch von frisch gemahlenem Kaffee, das Sichen des d'enfer, die Arundwes, wie Menschen wesche werden, wenn sie diesen ersten Schluck nehmen. Ist mener, en Stück von mir, das ich von Grain auf Aufgeboab. Aber das ist nicht die ganz Geschichte. Nicht einmal anerkannt. CNC, ich hab Joemnis, die Sinimal eratan urden. Der Laden ist nur en Fassade, en gemütlich klein Mask, die ich trage, warum mein war ich sich in den Schatten bewegt. Ich besitz Dinge, groß Dinge. Firmen, Immobilien, content, en donnant si erstiken urden, wenn sie davon usten. Aber ich stelle nicht sur chaud. Ich fahr mi enem interge kommen Truck zur Arbeit, parkien inten, wo en niemanden interessiert. Die schicken Auto, die auf en Holdinggesellschaft Südlassen sind, von der niemand gehört, bleben in ener Garage auf der anderen Seite der Stadt versteckt. Men Assistentin, en scharf fronamen Tara, kummer sich das egentlich Geschäft, treffen mi Bankern, Investoren, Ceos, die mein Gesicht nicht kennen, bis ich will. Ich hab ein System, einen Rhythmus, und funktioniert, wie niemand etwas. Warum sollten sie auch? Ich bin nur Cole, der Typ, der nach oben gehört hat, der Genige, den sie auf den Kopf tatschen und vergessen. Gregory ist zu beschäftigt ami, 10 Millionen zu zahlen, zu bemerken, wie ich ihn beobacht, wie ich zur, wenn mi seinem neuesten Deal pralt. Bianca ist zu ser in ihr Woltatiket essen und designer Klede vertieft, die Papier zu sehen, die ich unterschreibe, wenn sie schlaft. Sie halten mich für klein, und ich lass sie. Ist vorerst sich reso. Morgen ist der Laden still, als ich die Tür aufschließ. Ich knips die Lichter an, start die Müll und lass die Routine übernehmen. Der erste Kandi ist en Altereer, en Stammgast, der seinen Kaffee schwarz und sen Etingen frisch mag. Nickt mir zu, murmelt etwa über das Wetter, und ich nick zurück.
EIST en fac, dièse le ben, das ich ihnen sage. Bekem. Aber als ich die kabwisch, muss ich ein willkürlich en letzt Nacht danken. Wider en Abendessen in der Sinclair Villa, wider en Rind von Gregory Stichleyen. Willoft das Kaffeegeschäft, Kohl, Ater Geoffra und Tubersenen Whisky je grinst. Alst du deilich Terran? Der Tisch lacht, Bianca drückt men an inter dem Tischtuch, und ich lachelt nur. Si wissant nicht, das ich dies Villas wemal koffen und ime noch schelt zum Verbrennen hat. Si wissant nicht, das ich beobachtet hab, je warte hab, si mi jedem war irregionant grabe chauffeln lies. Entage werden si SN. Entage wer die chinte diese Tekervortretan und ihnen segen, wer ich wirklich bin. Aber noch nicht. Vorerst schank ich noch entassen, loch dem Semen des Morgens und altmen je emnis interverschluss. Das Spiel jeur ime noch mir. Abschnitt 2 ** die Lüfte taban fült sich dikan, schwer vom Duft von Gelt und Parfüm, als ich die Galader Sinclair Compagnie betret. EIST ir jarlich Protzveranstaltung, die in einem 5-Stern Resort etwa au Seralb von Charleston stattfindet, wo die Kronleuchter Kristall Tropfen lassen und die Kellner mi Kaviar Tablette Ringletan, als wer nicht besonder. Ich bin Kohl Mercé, und ich bin hier, weil Bianca mi change betel tatzu kommen. Si ist in ihrem Element, Chimère in enem silbernen Kleid, das si oui en zweit o un Schmech, hier blonde Aroef en wesoch gesteckt, die elegans schret. Ich trage enen marine bloin en Zug, mas Schneider, Scharf, et toi, das ich selbst durch Klein, sti Unternehmen Antwerpen hab, von dem ich niemandem erzählt hab. Ist nicht auffällig, aber passt mir, als wer of menan schultern geboren. Ich geh neben hier, men andrut leit of irem Rücken, und ich spür die Blick of1, oder mesten ofc. Ich bin nur der Chatan, der Typ, der nicht ganz das Ugeur. Wir betretan den Balsal, und ist, als wir man in en gemal d'entretan, alle ist Gold und Glas, das Orchestre sumt in derek, die le tlachans ulot, weil sie nicht wirklich zu sagen haben. Bianca drifte schon habe, verteit kuschan und wirft elo wie Konfetti. Ich halt mich zurück, nemenen drink von enem vorbe kommanden Tablet, et toi klar und scharf, und las den romuem mich wirbeln. Gregory ist natürlich hier, altof nader mit, sein gros ar zurück gegelt, sein smoking schret nachmacht. Entdeckt mich durch die Mange, gibt mir dies Albniken, das für manieren alt, und wande sich wieder seinen Kimpelzu. Mer bin ich jem nicht wer. War ich nie. Ich nipp en menem drink, das jes klirrt gegen das Kristallglas, und frage mich, willang ich bleben muss, bevor ich mich für etwa Luft davonstellen kann. Dies Nacht fühlen sich ime oui en offuran, und ich bin der Ersatz darstelle, den niemand zu proben bemüht. Dan passiere, der Toast. Gregory steht auf die Kleinbühne, klopft mi enem le Fell en Singla, und der Romwirstie, als wer en Arkönig. Ist ganz lachen, dies selbst gefällig grinsen, das sagt, besit j'ai des hier. Enich von Bejin sen stim drenant, boan un peu rien von grain of messel nincernamen in die Welt, Stein für Stein altine, last den aplo verklingen, dan fin den sen au Jean-Mich. Ander, Ningia, die serviran capuccino das la chantrift wien wellen, roll durch die Mange, scharf und grosan. Bianca cousin qui cher ninte vorjoalteneand, irgendin type mi flige klatscht, als wer et das lustigst, was das ganz jargerat. Men finger verkranfen sich mein gla, die kalt best sich in meno, aber ich zück nicht zusammen. Stad desen lachlich, klein, leit, als obe et mich nicht aus der Fassung bragt. Las si lachant. Las si danken, ich seder witzbold. Sitin das schon set jaren, und ich abjoler, et oui enen zweten en zugzutrajan. Ich atmlan samen, spur die wultief in mener brust brodeln, aber ich las mir nicht en merken. Si 800 enen drek. Si 800 nicht, das diese en zug, den ich trage, von ener firma stamt, die mir jeur, die bestelingen von New York bis Miami gestapelt hat. Si 800 nicht, das ich an der Alft der Gebot betelibin, mi donnant Gregory Pralt, versteckt interschichten von Papierkram und falschen Namen. Und si 800 verdammt nochmal nicht, das mir die Bank jeur, die sen ganz Operation Gerard Huber Wasseralt.
Eastbridge Capital, et je mir, je descends d'avon, und Gregory not Kredit liegen auf meinem Schreibtisch und warten auf mein Pain. En Interschrift, das ist alle, was e brocht, den Steckers usien. Ich könnte jen taban erledigen, wenn ich wollt, zusean, dies selbst gefällig gesicht zerkniter, merkt, die faden in der Ange altan hat. Aber das tu ich nicht. Noch nicht. Ich nip wieder en meinem Drink, las das brennen men keluin intergletan und behaltien imoj. Grinst im noch, son sich im aplo, aninslo, das den man verent, derien begraben könnt. Bianca schwebt zumir zurück, hier parfum sanft und sus, und act sich beimir inter. J'étais dir gut, flüster si, ihr stim solez, das niemand son steurt. Ich nick, schank hier en schnell la chaîne. Gut, sagich, und ist ken luge. Ich hab schlimmer durch schmacht als enen rom voler reicher idiotan, da über mich lachant. Si druckt menan arm, und für en sequin frage ich mich, obesi e weiss, obesi gemal vermuteat, das mer in mir steckt als der Coffeeshop und die stilen knoten. Aber dan ist si wider weg, in un Jean in enen kreis von froh mi diamantoringen und falschen lachant, und ich bin alain mi ménanger d'encan. Die Nacht sieht sich Lotte Roden und Smalltalk, und ich spiel men roll, Schütteland, Maschwitz, las si danken, ich se armlo. Si c'est nicht, oui ich jedwar, jed grinsen registrir. Si oui sans nicht, das ich die sequin den Saal, bis ich dies spiel auf den Kopf stellen kann. Als das Orcheste wieder entsetzt, trink ich menan drink aus und stel das klar abe. Entage wir ihnen das lachant imal stecken bleben. Entage werden si cn, hier wirklich die Schott verteit. Aber etaban stewich en fagda, der insichtbar Schwiegerson, und las si ihren Spaß haben. Abschnitt 3 ** ist en ruige morgen beibéan en Grund, daja, für die ich leb, sanft sonnenlicht ström durch die Fenster, der Geruch von frisch gemalnen Kaffeebohnen, die zu etwa warmem und lebendigem werden. Ich bin cool merce, und diese ist mein Zuflucht sor, men klein der Welt, ich hat men kann. Ich stehe ante der Tek, sur Zinchbinden, chom milch für enen latoef, waran en par stamgast en enem tisch an der Turuber das Wetter plodern. Siniken mirzu, ich nick zurück, und ist en fac, hier ime ist. Dis-le danken, das se alle, was ich hab, diese gemütlich laden misenen olzokern und der angeschriebenen Speskart. Si c'est mich die espresso machine abwischen, euren mich bestelingen aus Rufen und danken, ich senur en Tipp, der Glucat, Bianca Sinclair zu erratan. Midem Glückstei liegen si nicht falsch. Si ist wunderschön, scharfsinnig, die von froh, die enen romerelt. Aber midem rest liegen si komplett daneben. Diese laden ist nicht men ganz geschicht. Ist kommen seit. Vor jaren warich en Andreman. Ich hat en Startup, nicht groß, nur en Tech-Idee, da ich in enerangeant onu misuviel Kaffee und zu wenig Schlaf ausgebrutat. War en Plattform für klein Internemen, et toi, das inen elfen sollt, verkauf zu verfolgen, la Gerbestand zu verwalten, da lichter am Lofen zu alten. Ich habe alle inen gesteckt, und als en größer Firma anklopft, hab ich verkauft. Achtstelig, nach manchant mastaben bescheden, aber genug, mein leben zu verandern. Ich habe nicht für Auto oder en Villa Verpulver, so bin ich nicht. Stade dessen hab ich Vestiaire, les, vorsichtig. Ich hab Eastbridge Capital auf Jubo, en Holding Gesellschaft, von der niemand gerat, weil ich verdammt sicher gestellt hab, das sie nicht würden. Sie hat ihr Finger in Banken, Fintech Startup, Immobiliengeschäften, die sich über Dreben destatan erstrecken. Ich besitze der Welt, von der Gregory Sinclair Glo, das si Rogier, und weiß nicht einmal. Mein Name steht absichtlich nirgendwo auf dem Briefkopf. Ich hab le Twittara, men Assistantin, die das Geschäft nach außen enletan, waran ich im Chatten bleb. Frei war das, was ich wollt, nicht rum, und dies Enrichtung gibt mir das. Der Coffeeshop kam spate. Ich kauftien aus ener Lonero, nachdem Bianca und ich errate retten. En kleiner Laden, der Interging, bis ich jen krampelt. Ist ken Fassade, nicht direkt. Ist echt, et toi, das ich lieb.
Ich mag den Rhythmus, das Semen der Mühl und das Lachen der Kunden, wenn ich ihnen ihre Trankuber Tekschib. Ist mein Rückzugsort, NORT, en dem ich mich von den Anzugen und den Sitzungshallen entfernen und den Fackkohl 5 an. Aber ist Ochmen Tarnin. Niemand chose mal au FNN Kerl, der den ganzen Tag Espresso chosit. Si fragen sich nicht, woher das Geld kommt, wo ich mir das ausleisten kann, in dem Bianca und ich leben, oder warum ich nicht zusammenzuck, wenn Gregory mir sen Beleidigungen an den Kopf wirft. Si cen die Schurs unteren auf, fragen ustellen. Ist perfekt, wirklich. Lasst mich durch ihr Welt bewegen, und das si j'ai mal an, das ich en größeres Spiel. Eut morgen, als ich enem man in enerverblichen Jack enen schwarzen Kaffee reich, dank ich darüber nach, wie alle begann. Damal, als ich dies Startup verkauft, hat ich lot werden können, en jot kaufen, das Geld zur Schostellen, dafür sorgen können, das je demenen amen kennt. Aber das bin ich nicht. Ich bin mir nicht aufgewachsen, nur mi ener al energien den Mute, die Doppelschichten arbeitet, uernaren. Ich hab früh gelernt, das lot stark Aufmerksamkeit aber macht brun. Also bot ich mein Imperium Stein für Stein auf, les wie en flüstern, und sayem bem waxen zu. Ist bridge ist nicht nur irgendin eben Job, ist en Machine. Mitel gross bankan George mir, von mir finanziert Fintech APPS führen die Chartsan, und Immobilien Portfolio masten men content, waren ich hier affermil Schaufschom. Ich hab Dredge Fondsmanager auf meiner Gehaltslist, typan, die lachant urden, wenn sie mich in diese sur sa. Manchmal lach ich auch, wenn ich darüber nachdenk. Wie letzt woch, als Bianca Cousin mich grinst und sagt, macht großartig lat ich grinst nur und sagt, ja. Ich hab auch die Gehaltsabrechnen für Dredge Fondsmanager interskrieben dacht, ich mach witz. Das tensial. Ich bin den lat, schibien ener fromi laptop und enem muden la chaîne zu und wish mir die andan enem antuchabe. Der la den subjetzt, en stetige strom von le ten comme terrain für ihren morgen lichen kof un kick. Ich bewej mich wie ime un durch, ruhig, stetig, las si die version von mir sehen, mider si sich wolfühlen. Aber in menem Kopf bin ich woander. Ich dank an die en ruf, die ich spate en jugeant emen word, die dils, die tara vorberete, die zalan, die ich durch en word, wenn der la den schließt. Dies le ben, das ich mir auf juboab, ist en balanceakt, en fus in ihrer Welt, en fus in mener. Gregory alt sich für den König, Bianca alt mich für ihren Lieben, en faschen eman, und ich las sie. Ist sich reso, alt daitei en oerte und stel, bis ich berebin, si ubewegen. Als ich enen wetran espresso shot en schank und der d'enfin sanften loken ofste, spür ich dies vertrot kribeln, das mir sagt, das dies mask nicht ewig passen wir. En taj werd ich si abnehmen. En taj werden si esen. Aber vorerst bin ich nur der Typ mit dem Kaffee, und das ist genug. Abschnitt 4 ** die Nachtluft trifft mich wie ein Schlag, als ich auf die Terrasse tret, der Larm der Gala verblastant mir zu einem Dumpfen Semen. Ich bin cool merci, und ich hab genug von den Kronlöchtern und falschen Lachen für einen Abend gehabt. Mein Marinebloer en fühlt sich eng, nicht weil nicht passt, ist perfekt, sondern weil ich mehr trage, als Changement in diesem Raum weiß. Ich lehn mich gegen das Gelande, die meres briser en meinem Haar, und atentief durch. Das Kristallglas in mener an die jetzt lier, nur is klapper rom, und ich überlege, zum Truck zurückzukehren, als ich absat so dem Stein mir klicken Ich dreh mich und da ist les lacrosse, Gregory assistantin, hier d'un klars transurukjbanden, und irojan uchen humer, als at si en kong, das je m'enzuziet. Si ist jung, Vieleich 28, Messer Scharf, und die en Jim Sinclair Orbit, die mich gemal so ange en hat, als könnte ich mer saint als en Kaffeemaschine en bediene. Sir, sagt si, ihr Stimles, fast en flüstern, wir brochant die Genemigung ihrer Bank die Kredit interlagent urden sur notfall prüfen markier ich sie en o jambres hoch, alt mein Gesicht ruhig, hoch wenn mein Puls enen zanzule. Notfall, frage ich belofig, als ob ich nur Konversation mach. Si nicht, ihr winden sich inenande. Jia, Monsieur Sinclair Midon Project bricht zusammen.
On diesen Credit bricht alles zusammen hier Wort en Jean schwer in der Luft, und ich las 667. Das Midon Project, Grégory Grossvany, en glans en Turm, midem er7 Monatan pralt. Ich hab dais allant gesen, dai der öffentlich nicht zeit, weimen bank diejeni jst, dai ien an der Lenalt. Istbridge Capital at dai Acten, und ich hab den Stift. Ich nick lansam, las en flackern von etoi, vieleich belustigung, in menant aux gens temps. Sagent si Monsieur Sinclair, ich wer de am morgent prüfant, sagich, ruhig, als obeich über das Wettersprech. Lela erstar, ihr ma öffnet sich leit, und ich sehe, oui bei ihr klick macht. Ihr aux gens wetten sich, suchant mein Gesicht abe, als obesi mich sommersten malsit. Nicht Kohl, der Kaffeetyp. Kohl, der Suyo von Istbridge Capital, der Typ, der miden fingern schnippen und ihren Boss versanken könnt. Si sagten se kind lang nicht, stetten fagda, und ich kann fast rennen, oui dais anrader in ihrem Kopf arbeiten. Si, bejin si, dann stoppt si, alsat si en Kong, zuen zus prechant. Ich helf ihr nicht, nej nur den Kopf und wart. Okay, sagt si schließlich und macht einen Schritt zurück. Ich wer de iem sagent si dret sich und el davon, ira. Bsatz klicken jetzt schneller, und ich bin wieder allein middernacht. Ich stell das Glauf das Jolande, das Euyes Glitzer inter den Terrassenlichtern, und atm langsam aus. Das ISTE, der Ersteris in der Mask, da ich set jaren je trajan ab. Lela IST klug, si wir eros finden, vieleich sogar jement andrem zu flüstern. Aber ich mach mir ken sorgent. Ich aboef enen moment où diesen je warte, en chance, dai waret ervorchoin zu lassen, und das ich si eros schreien muss. Grégory steckt in Schwierigkeiten, und weiß nicht einmal, dass ich dai retinselen alt. Diese Toast, den voran je altan hat, der, bei dem mich vorsenen chicken freunden verentat, alt in menem Kopf wieder. An der serviran capuccino, at jeza, und siretten je lacht. Jetzt ist der Genige, der betelt, und ich bin der Genige, der enchede. Ich steck men an din dai tachant und star of das Wasserino, dai wellen Roland sanft stetig. Ich könnt diesen Credit taban interschreiben, Saint Project über Wasser alten, ien wetter stolziren lassen widen König, für den sich alt. Oder ich könnt eligen lassen, ien schwitzen lassen, ien erosfinden lassen, wietief sich engegraben hat. Istbridge at ihr daimakt, und ich hab Istbridge. Ist en seltsam Gefühl, ihr drossant midem windim Gesicht süsten, 800, das ich enen man wie Grégory Sinclair an der Gurgelab, und sit enoch nicht einmal. Ich dank an den Laden, dai ruigeant morgent, dai aruntwez, où ich dies gans an der leben of jboab, waran si elveg chaud aben. Der Kaffee ist echt, ich libien, des imetins, aber ist das kleinste Stück von mir. Hier drossant, inter den Sternen, spurich das Gewicht von allem andran. Die Bankan, dai Dils, dai Millionen, dai ich en Joftab, waran si lachten. L'élariction blebt mir jedoch im Gedachtni. Diese Blick in ihren Augen, Schock, vieleich Respekt, sagt mir, dass ich das Spiel verschi. Si ist dai erst, dai inte dai blickt, und ist en Roche, als wir man aus enem Chat entretemps, indem ich mich zulange versteckt hab. Ich weiß nicht, was si dami machan wir, zu Grégory Rennen, et je aime alten, vieleich en fac nur zusean und warten. Spielt ken roll. Der Samen ist jetzt Josa, und ich bin bere für alle, was wachst. Ich nehm das Glauider, roll es wischen menan fingern und dank en morgent. Ich werd ienes Büro joen, nicht in den Laden, ienes richtig Büro, und dies Credit Papierollen. Ich werd en menem Schreibtisch sitzen, dem mi menem namen in Messing, und entschedan, was als nächst passier. Grégory Schicksal in menan an den, und sommersten mal bin ich nicht insichtbar. Die Gala somt imenoch intemir, aber ihr drossans intenurich und dai waret. Ich lach mich hinein, klein und scharf, und geh zurück hinein. So der morgent wir intéressant. Abschnitt 5 astérisque Dison ist comme of Ganjan, als ich auf den Parkplatz des Innenstadt Büro von Istbridge Capital fahr, der Motor des Truck Brumtles, als ich jen abstel. Ich bin cool merci, und ist der Tag, an dem ich Chauffeur,
klein Besucheben. Ich stehe aus, men Stiefel treffen auf den Asphalt, und Simen Jack Gerard, nicht besonder, nur ein große Blazer über einem Hemd. Aber erreicht. Das Gebäude ist chic, ganz ausgelaunt Stahl, die Arvon ORT, in den Gregory Sinclair onenen Zweiten Gedanken in Installsieren Urd. Oceut kommt Zumir, und Atken Anin, was jen erwarte. Ich drück mich durch die Vordertüren, die Luft drinnen kühl und frisch, und die Enfant d'âme, Emma, en sachlich fromi enem Strangen du, blickt von ihrem Schreibtisch auf. Morgen, Monsieur Mercé, sagt sie, ihr Stimme sanft, professionnel. Ich nick zurück, morgen, und geh weiter. Mein Name ist hier in Messing gitzt, Col Mercé, Suyo, aber die meisten Leute, die hier durchkommen, bringen jen nicht mit dem Kerl in der Coffeeshop in Verbindung. So hab ich gehalten, bis jetzt. Ich hab mich in meinem Büro niedergelassen, groß Fenster, d'un Holzschreibtisch, en Blick auf das Erwachsen Charleston, als mich anruft. Monsieur Sinclair ist hier, sagt sie durch die Gegensprechung. Schicken Sie jen rein, antwort ich und len mich in meinem Stuhl zurück. Die Tür schwingt Minuten später auf, und die ist Gregory Sinclair, Sturmterrain, als Juriem der Laden, Saint-Josichtero, sen Krawat et Schiff. Hat diesen Blick, uit je nicht mi Panik, und ist fast komisch, wie schnell die Kron des Königs verrutscht. Ich muss mi ihrem Direktor sprechen, knurrt und mich bischer och nur Usean, sen ogen uschen Humer, als erwart ergement andorant. Emma Stim interbricht jen von Anten, ruhig oui mais. Si haben en termin mi Monsieur Mercé Gregory Star, Kopf schnell zu Rom. Mercé, sagt als wer der Neimen schlechter Geschmack. Gia, antworte si injure. Monsieur Col Mercé, insercio si schlist die Tür, als si jet, und die sank si schwer. Dret sich dann Zumir langsam, als bewege sich durch Schlamm, und ich sehe, den Moment, in dem sen Welt gibt. Saint-Josicht wir blass, Milchwes, und Saint-Main öffnet sich, aber nicht kommt Ich stehe auf, lassi, und gehum den Schreibtisch herum, die Kreditpapier in der Hand. Café Bursch, flüster sen Stimme bricht wie d'une Is. Ich bleib stehen, sehem in die Augen und lege die Papier auf den Glastisch zwischen. Tume, sag ich, men Stimme fest, ruhig. Und diese Café Bursch hat Gerard ihren not Kredit abgele ich typ auf den Stapel, der rot abgele Stampel start jenan, und sehe, wie sich sein Kiefer anspannt. Bewegt sich nicht, spricht nicht, start mich nur, als wer ich Geist, der aus den Wanden jetretant jeste. Ich hab jar darauf gewartet, jar seiner Stichleien, sen grinçant, seiner Capuccinowitz, und jetzt sind wir hier, der Barista und der Tycoon, und ich bin der Genige, der die Schlüssel in der Hand halt. Col, sagt schließlich, Saint-Onfal verander sich, sanfte jetzt, als würde das Wasser testen. Du verstehst nicht, was das bedeutet ich nicht den Kopf, len mich gegen den Schreibtisch und verschrank die Arme. Ich verste en mange, sag ich ihm. Ich verste, das hier midon project en carteno jeste. Ich verste, das sinach geld je kratzt haben, veillir un restaurant abspringent. Und ich verste, das men bank das en sich jeste, was wischen inen und enem se refantlichen vollstet sen ogen verangeant sich, aber da jeste en Kong, da inte dem jeteuse flacker. Das kannst du nicht tin, sagt und tritt naher. Du bist Family ich lach les, scharf, und stoppt ien abrupt. Family, wiederholich. Family während mich nicht vor enem Rom volle fremder. Family behandelt mich nicht wie en Stren an den Inde, den Bianca angeschleppt hat. Du hast mich nie gesehen, Gregory. Nicht en sich mal und jetzt besalst du dafür blinzelt, und ich sehe die verandrin, jeste e nicht gewohnt, auf diese Seite des Tisch du Sein. Was willst du, fragt sen Stimme les, vers fällt. En Entschuldigung? Gelt? Nenne ich schüttel den Kopf, langsam, bedächtig. Ich will nicht von dir, sag ich. Ich abale, was ich broch, jeno hier ich de auf das Büro, die Papier, das Leben, das ich auf Boab, waren dami beschäftigt war zu lachen. Hier j'étais nicht rach.
jet respect. Und du hast kennen zu geben start of die abgelentant credit interlagent, sen anverkranfen sich, als wollt si paken, zeresen, alle un géché en machan. Aber kan nicht. Du ruinirst mich, sagt fast en flüstern. Nein, corrigier ichien. Das hast du selbst jetant. Ich auf, dich rosjuan ich geh zurück zu meinem Stuhl, setz mich und lass die sich ausbretten. Steht imenoch da, en man, der saint le ben lanuber algetron hat, und jetzt schrampt vor menant aux gens. Du hast virand zwanzigsten den Zeit, dir en der étincelen zu suchant, sag ich und nem en stift, als wer en ganz normale Tag. Ist bridge ist mir dir fertig. Bewegt sich zuerst nicht, start nur, dann dreht sich und jetino, sen schritt schwer, bezier. Die klickt zu, und ich lehn mich zurück, das Gewicht von allem setzt sich. Ich bin nicht mehr unsichtbar, nicht für jen, nicht für ihr Changement der aufpasst. Die Maske ist ab, und fühlt sich gut an, wie atem Zug, den ich zu lang gehalten hab. Ich werf einen Blick auf die Papier, der Rotstempel leuchtet, und dank an die Gala, den Toast, das Lachant. Sie werden jetzt nicht lachen. Nicht, wenn sie sehen, wirklich das Sagen hat. Abschnitt 6 * ich sitz in meinem Büro bei Eastbridge Capital, das Nachmittagslicht wirft scharf Linien über den Schreibtisch, als Gregory zurückkommt. Ich bin cool merci, und gestern hab ich sen Welt auf den Kopf gestellt, senen not Kredit abgele, zu gesehen, wie en man, der senen Chatten vers Laurent hat, hier in stolpert. Jetzt ist zurück, steht in meiner Tür, und ist nicht mehr derselbe Kerl, der zuvor gesturmt ist. Sen Krawat ist imenoch schief, saint en wenig zerzost, und in senen o gens lien vers flung, da ich noch nie gesehen hab. Warte nicht auf en Ladung, tritt en faken, schließt die Tür und begin zu reden. Kohl, sagt sen stimro, als hat nicht geschlafen. Du weißt nicht, was du tust. Das wir men firmas ersteren. Ich lehn mich in meinem Stuhl zurück, die Finger gefalte, und lass jen reden. Jetzt auf und ab, fustelt mi den an den, wirft zalan, prognostisiert Join, investoren amen, zet plan in den Rom, als ob simen menun andern würden. Ich züg nicht zusammen, interbrech nicht, beobacht jen nur, wie sich auflöst. Bleibt stehen, stützt die an auf den Tisch und sieht mich an, wirklich an, vielleicht zum ersten Mal, set ich Bianca raté hab. Ich hab das aus dem nicht aufgebo, sagt sen Stimme bricht. Wir sich jar, Kohl. Wir sich jar schwes und dies und schlaflos nascht. Du kannst mir nicht den Fax o den Boden inter den Füßen wegziehen ich nicht langsam, als ob ich darüber nachdenk, aber ich hab die Akten bereisen. Die Analysten von Eastbridge haben sich letzt Nacht durch sen Bücher geholt. J'ai des transactions, je des Kredit, je des Willichtig Schachzug, den je m'achtat, Saint Imperium über Wasser zu halten. Vieleich atteste du Vorsichtige Saint-Solen, Sagich, mein ton Glechmassig, ruhig. Vorsichtige mi denan efantlichen beledingen. Und denan buchern ich schibenen orné über den Tisch, rotfanchant mi le stand des teintes marquières, chen activa, schulden, die wibei enem utchen spilin unter geschoben wurden. Das ist ken nachlasike, Gregory. Das ist betrug Saint-Gesicht wir schlaf, als atichiem die Luft aus den Lingen geschlagen. Schnappt sich den ordné, schleien auf und überflieh die 7 ans, von denen weiß, das sie sind, weil sie selbst frisierat. Hast du das, murmelt aber ist ken wirklich frage. Weiß Men Leute sind gut in ihrem Job, sag ich ihm. Besser als den, enchaînant. Lasst den ordné fallen, sankt in den Stuhl mir gegenüber und fahr sich mit der an über Gesicht. Du hast keinen, was das enrichten wir, sagt jetzt leiser, fast flor. Die Arbeitsplatz, die Familien, indert von Menschen en Jean von mir habe ich len mich vor, die Ellbogen auf dem Schreibtisch, und sehe in die Augen. Dan atteste du en ken solen, bevor du ange fangeant hast, schulden zu waschen, sag ich. Bevor du auf diese Gala aufgestanden bist und mich zum Gespött des Abangemachst hast zusammen, und ich sehe,
die erinra en diesen toast triftien wie en Ziegelsten. Enich vont un boan un peu rien, ater jeza und je grinst, waren si lachten. Jetst lach teer nicht. Kohl, versus teer et wider, sanfte. Ich habe nicht so gemein. Ewar nur gered, nur, ich interbrechen. Das warst du, sag ich scharf. Das ist, du bist. Du hast jar d'ami verbracht, mich widrex u beandeln, und ich habe zuge la scène. Ich stand da, lachelt, schankt denan verdamten kaffien, und du hast dich nicht en sich mal gefra, ich bin. Nain, jetst weist du et start michant, saint-main arbete, als ater noch et toi sagent, aber nicht kommt. Wenn ich interge, bejan dann wirst du teer. Ich bin de furien. Das bist du schon. In dem Moment, als du letzt nacht denan ma auf schmachtast. Ich stos mich vom schreibtisch habe, steof und geh fanste. Distad somt un temps, Otto, Menschen, das Leben jet wetter, und ich spür die verandra in mir. Hier jet nicht mehr nur den Kredit. Et jet allé. Dijar, in donnant ich senen mist geschluckt hab, dajar, mich übersehen als wer ich nicht. Ich dreh mich zurück, und sitzt im noch da, entlert, en König und Tron. Du hast optionen, sag ich, obwohl ich weiß, das erkennat, nicht wirklich. Verkauf, was du kannst, for der Gefallen, fin den an der Bank, die dem genug dich ans fassen. Aber ist bridge? Wir sind raus bewegt sich nicht, start nur auf den Boden, und ich frage mich, ob endlich sieht, das Loch, das gegraben hat, das, in das ich nicht klettern werd, ien eros Susian. Ich hat diesen Kredit interschreiben können. At senen Turm stehen lassen können, ien sen kron behalten lassen. Aber warum? Dami mich naxt jar wider verenen kan? Dami wetter saut un kan, als ich weniger als Nein. Ich hab mein egen Imperium, les und stark auf Jebo, und ich broch sen Systemen nicht, nacht zu schlafen. Du hast bien der Zeit, sag ich und zurück menem Stul. Danak werden die globige en klopfen. Viel Glück. Blickt dann mir auf, und da jeste etwaro in senen o Jean, en Kong, vieleich bedoern, aber dafür jeste esuspat. Stet of, lansam, als tatan dike nochen we, und jet zurtur. Das jeste noch nicht vorbei, murmelt aber jeste schwach, en letzter köche. Doch, das jeste sag ich, und jeste weg. Ich setz mich wieder die ordne noch offen auf dem Tisch, und atmlanjaus. Das Imperium bröckelt osin, nicht main und ich bin der Genig, der den Hammer geschwungen hat. Fühlt sich schwerant, aber richtig. Ich war zu insichtbar, und jetzt fallen die Tei dortin, aussi ingeren. Gregory jeste nicht der Ensige, der das Spuren wir, Bianca jeste die Naxt, und die Familie, und die Welt außerhalb diese Moern. Aber vorerst sind enurich und die Stie, und dami bin ich verstanden. Abschnitt cet asterisk ich bin zu als alles zusammenbricht, sitz in der Küche mi enem bier, das ich nicht anjurab, die Flash schwitzt auf der Tech. Ich bin Kohl Mercé, und toi en l'enrit, Gregory credit abgele, zugesean, oui saint imperium wankt, die last mener et je n'en mact j'espure. Das aussi est esti, zusti, bis die ostur auf jurissen wir und Bianca erinstürmt. Si este en wir belwind, Arofen, o Jean Wild, Irapsatz klicken scharf auf dem Artols. Si weisse. Ich merke, bevor si ubero den ma auf macht. Si last irtach auf den Boden fallen, start michant, als wer ich en fremder, und sagt, du hast das jetan ihr stim jeste en gespant, ziternt, und ich spiel nicht den Domain. Gia, sag ich, ruhig, hier in die Ojamblikan. Das hab ich si jet auf und abe, die und fliegen zu ihren Üften, dann zu ihrem Haar, dann wieder zurück. Mein Vater hat mich angerufen, sagt sie, ihr Worts pruden schneller vor. Jeste en Urak, Kohl. En Urak. Sagt, du besitzt Irgent den Bank, das du senen Kredit gekillt hast, das du alle osen an der Rest. Jeste das war, ich nick lansam und nem en schluck bier, nur mich zu beruhigen.
Ist war, sage hier. Eastbridge Capital Jeurmir. Chonset Jaren. Ich hab senen Credit abgelö, Veiller sen Bûcher Frisierat, Bianca. Betrug. Diar, die nicht nuriem Schade. Si Schade jedem, der miem verbinden ist. Siort of und abesu joen, start michant, und ihr mein klappt of. Jar, flüster si. Du attest das, dies ganz ding, und du hast mir nierzalt, ihr Stim bricht, und ich sehe den Schmerz darin, scharf und echt. Ich ste of, GUHUM die tekerom, altaber abstant. Ich habe es aufgebo, sagich und alte enfak. Anfangeant mi enem startup, das ich verkauft hab. Habe in etwa größeres verwandelt. Bankant, immobilien, investitionnant. Ich habe altan, weil ich den Larm nicht brocht. Brocht den Andad nicht, oder ihr Changement andran, der mir sagt, wer ich sol si schüttelt schnell den Kopf, als wohl si men wort abschütteln. Du hast mich change logeant, sagt si jetzt lote. All die Zeit dachtisch, du warst nur der Coffeeshop-Typ. Mein Mann, der Lieb, enfach Kerl, der mich joerateat. Und du bist was, ein Milliardar? Ihr Jardin je aimé König. Ich zug beui dem je dans quand usamen, ou ich aber nicht zurück. Ich hab nicht je logeant, sag ich. Ich hab dir nur nicht alle erzalt. Du hast nie Geoffra, Bianca. Keiner von euch. Ihr habt al Gesen, was ihr wollte. Michin Schurz, je tranken chancan, klein bleban, dami ihr euch gross fühlen könnt ihr Ojan blitzen of, und citrit naer, stöst mi enem Finger of mich. Wa je nicht, das of mich zu schieben, schnappt si. Du hast das versteckt. Du hast mich danken lassen. Gott, Kohl, du hast zuge lassen, das mein Vater dich widrek behandelt, und du hast nur gelach. Warum? Warum hast du nicht Josa, ich hat mtiefen, spür die alt uit auf Stejan und las silence am Ross. Weil ich senen respekt nicht brocht, sag ich hier. Oder denan, damal. Ich hab aufgebo, was ich aufgebo hab, für mich, nicht miem et toi überwesen. Aber ja, ich hab bien reden lassen. Ich hab bien lachant lassen. Und weißt du was? Dami bin ich jetzt fertig. Fertig dami, der strenant d'un Zusin, den Familie erintrit si star, irandfalt erinte, und ich sehe die tranan auf Stejan. Glaubst du, das ware, was ich in dir sa, fragt si, ihr Stim sanfte, brechant. Enstrene, ich zug mi den Schultern, nicht arch, nur ehrlich. Soit et si change fult, sag ich. J'ai d'aband des scènes, j'ai des parties, j'ai de mal, wenn mich café burschnant und du quin orgeosa hast. Ich war ein Sichtbar, Bianca. Für euch all si wischt si schnell die Ojan, als wer si wutan auf sich selbst, weil si wan. Ich wüsste nicht, sagt si. Ich wüsste nicht, das du, das bist si de te of nicht, of alle, of das leben, das ich je altan hab. Oui hat ich das können? Du hast mich nie range la scène ich tret jetzt naer, na genug, UCN, ou ihr schultern zitern. Ich hab niemanden range la scène, j'ai bich zu. Nicht, weil ich dir nicht vertro hab. Sondern weil ich die sti mocht. Mochte, der Typ zu sein, von dem niemand etwa erwartet. Aber das ist vorbei. Dindad stürstabe, und ich bin der Genige, der jen gesto senat. Das bin ich jetzt, obe et dir je fall tod. Nicht, si sit mich lang und dranglichen, und ich sehe, oui si un unterjurissen ist, loyalitas uirem vater, dem man, der si gross jesojan hat, im wider stremider realita von mir, dem eman, den si ukenen globt. Was soll ich dami machan, fragt si, fast zu sich selbst. Ist men Familie, Kohl. Und du brichst jen ich zwinch si nicht zu wallen, noch nicht. Ich verlange nicht von dir, partez ergreifen, sag ich mir ruhig estime. Aber ich bin nicht mehr insichtbar, Bianca. Ich hab Makt, ich hab einen Namen, und ich versteck jen nicht, jen beulon zu alten. Wenn das zu viel für dich ist, wenn du nicht dami angehen kannst, das ich mehr bin als der Kaffeetyp, kannst du joen hier atem stockt, und si start michant, als hat ich si geschlagen.
Jeuen, Widerold si. Du Wurdest mich fax au Jeuen lassen, ich nicht langsam. Wen et das ist, was du brochst, sagich. Aber wen du blebst, dan mit dem ich. Qu'un Wortochen mer si antworte nicht, dret sich nur ruem und schnappt sich ihr Tasch, ihr Absatz klicken, als si dai trepinofje. Ich halt si nicht auf, rufier nicht nach. Ditur obenschlist sich, und ich bin wieder allein, das bi noch kalt in menerand. Ich setz mich wieder ein, nemenen l'engen schluk und spür, où ich daisti sankt. Si ist Schüter, das verste ich, ihr ganz Welt gibt, und ich bin der Genige, der si jenes wanken je brachtat. Aber ich hab jemin, was ich je zaab. Ken masken mer, qu'un schluken ihr mist mer. Wen si dami nicht inge en can, ist das ihr antschedung. Vorer stab ich menan et je n'andrex urogeln, Gregory absturs, das geschafft, das leben, das ich auf jboab. Die Families erbricht, und ich ste im Zentrum d'avant. Aber ich weich nicht zurück. Nicht mehr. Abschnitt wie asterisk ich ste in menem Büro BU ist Bridge Capital und Star aus dem Fenster, warand ei stad intensumt, als dei Nachricht platzt. Ich bin Kohl Merce, und dei letzten Tag waren en Sturm, Gregory Credit abgele, Bianca ud Begenie, Zugesean, ou dei rissig durch dei Sinclair Familisien. Jetzt ist et öffentlich, und Egypt qu'un versteken mer. Mein Telefon sumt auf dem Schreibtisch, en dutzen benachrichtigungen appellen sich, aber ich muss sie nicht überprüfen, UMS 800, was passiert. Ich schalt den Fernseher in der Ecken, und da ist auf allen Finanznachrichten kanalen. Sinclair Imperium implodir, nagdem je mes bank suyo den geldan zudre et distim der Nachrichtensprecherin ist klar, auf jure, als wurd CNN thriller lezen. Kellen bestatigen, Kohl Merce, suyo von Eastbridge Capital. Und, Gia, der Inchinbar Coffee Shop Besitzer, vererate mi Bianca Sinclair Merce, l'antenen not Credit AB, der für Gregory Sinclair Midon Project enchedan war. Die Folge? En domino effect, der en der altesten immobilien dynastien Charleston Usturzen Dro ich Schaltstom, las die Bild Elephant, archive matériel von Gregory Jebodan, en ofnam von mir, ou ich im Bean en Grun Café en Schank, ausenem altan local en Betrag. Est surreal, men beiden weltens aux usamant pralans UCN. Das Telefon sumt wider, und diesmal nem ich habe. Est tara, men assistantin, ihr Stim ruhig, aber schnell. Est uberal, Kohl, sagt si. CNN, Bloomberg, sogar die local en sender. Gregory Verdre, GAB en Clarin AB, in der Erdich dankbar Nant, sagt, abdir en chance GGben, indem Erdich in die Family of Genomen at ich lach, Kurzun trocan. En chance, sagich. Atmir nicht als en zielcheb of den Rücken GGben tara ist en sekind langstig, dan, Lela Cross at och Gerard online je postais. Öffentlich gekindi. Sistet dir, sagt, Gregory arrogance habien le die ich nicht, obwohl sie mich nicht sehen kann. Gut, sagich. Las et Brennan ich lege of und trüffle la post of menem laptop of. Ist kurz, scharf und brutal. Ich hab 5 Jar für Gregory Sinclair Jarbete. Ich hab zugesehen, où Uber en man lacht, der Saint Uberleben miener enzigen Interschrift in der Andielt, Kohl Merce. Diese Galatos toar Saint letzter Feller. Ich bin Ross die Kommentar explodiran, et nij nenan si en veratrin, en der Jubel nierzu, die meisten sind en fac facinslo. Ich len mich in menem stul zurück, das gewicht der Sach Sancten. Hier j'étais nicht mehr nur mich und Gregory, ist en Abrechnung, lot und öffentlich, und ich bin der Typ, der das Threshold sans hat. Gregory ist da drossan, ruder, versucht, mich als den Bösewicht darzustellen, aber verfan nicht. Nicht mi lela worten da drossan, nicht mi der waret, die durch die Rissiker, die nicht stopfen kann. Ich geh nachchantan, brochluft, und tret in die Lobby, Gerard als mich en Reportrin durch die Glasturen entdeckt. Si ist jung, frig, schiebt mir en Mikrofon en jugeant, sobald ich drossan bin. Monsieur Merce, ruft si. Irgendin commentars homme Sinclair collap? Zuirer roll d'abe, ich blebstehen, CSI en untalte en fac.
Grégory Adsen Antschedingen Getrophen, Sage Ich men das ist alle. Ich drange mich vorbei, bevor sina chaken kan, und geh zumenem truck. Distras sumt, le twerfen mir blick zu, flüstern, andi gesucht, als wer ich enar berühmte. Ich hab jardami verbracht, mich en zu passen, und jetzt bin ich der Typ, den sie nicht offeren können en Restaurant. Ist seltsam, aber ich hasse nicht, noch nicht. Wider zu ist der Fernseher im Enochant, als ich comme, Bianca ist nirgends UCN. Si c'est un serem stret distanzier, schlaft im Gastezime, medemich, als wer ich en bomb, da si nicht zu scharfen weiß. Ich mach ken vorwurf, das ist viel, und si steckt mit tendrin. Dina Christan wiederholen Grégory Erklarin, sen stim abjuakt und bitter. Ich hab call in men family of genomen, iem en chance gegeben, und so dankter emir ich schalt ien aus, absen lugen sat. At mir nicht gegeben. Ich habe genomen, of jebo, verdi, waran dami beschafti war zu lachant. Das telefon klingelt local nume, war scheilich en wetre reporté, und ich las sur mailbox joen. Ich hab vorerst genug jorede. Die Welt at genug zukoan. Spate farish zom coffee shop, bro chez toi normal. Distamgast zinda, trinken ir je trank, aber si cen michander sans, ne girig, vieleich beindruckt. Der alt jo, der schon ewig hierer kommt, lesen Zeitung abe und grinst. Abjeur, du bist jetzt notière, call, sagt Ich zuk mi den Schultern, chankiem nach. Nur en typ mi ener café can, sage und kischer. Aber ist nicht dasselbe, und ich weiß. Dimas ist ab, und die Abrechnung ist da. Grégory Imperium Zerbrekelt, Globige Kresen, Projekt Stocken, und mein Name ist in Alemund. Ich hat schweigen können, den Kredit weterlofen lassen, jen senen trombealtan lassen können. Aber das hab ich nicht. Ich bin aufgestanden, und jetzt weiß die Welt, wer ich bin. Ich schließ patabe, der Laden dunkel und stie, und sitz an der Tekmi ener kalten Tass, da ich nicht trank. La Post jet mir ime wider durch den Kopf, Lachtuber en Mann, der Saint Überleben mi ener enzigen Interschrift in der Andielt das ist, Genoda. Grégory dacht, c'est une antastbar, dacht, ich se nicht. Jetzt ruder und ich ste aufrecht. Die öffentlich chosu, urteit, greft parte, aber ist mir egal, oasi danken. Hier jing en umc. Jing mich, respect, darom, zurück zunemen, oasi chien jed mal stellen lies, wen senen main of macht. Ich fahr nach chose, die Lichter der Stadt verschwimmen, und spür die verandrin. Der Barista ist weg. Der König ist hier. Und ich tret nicht zurück in die Chatten. Abschnitt 9 ** ich sitz en meinem Schreibtisch BU ist Bridge Capital, das Morgenlicht fällt schräg durch die Fenster, als Tarami enem stapel Papier und enem Grinsen kommt. Ich bin cool merci, und die letzte Woche waren Wirbelsturm, Grégory Imperium bricht zusammen, die Nachrichten explodieren, mein Name ist überall. Jetzt ist seit, nach vorn zublicken. Auction Sergebnis, sagt Tara und Leden stapel vor mir abe. Sinclair grinstu comidon, die grinstu am Wasser, en par je bod in der Innenstadt alle inser. Spotbillig noch dazu ich len mich zurück, nem das oberste Blatt und überflieg die Salan. Si at recht, in Schnappchen, aus den Trümmern von Grégory zusammenbruch aufgesammelt. Die Globige schlugen schnell zu, und ist Bridge warbere. Gut, sag ich. Las un midem rebranding beginant asinikt, ist schon dabei, und ich spür die verandrin. Das ist nicht nur aufromen, das ist schaffen. Ich plan das schon en way, et toi neues, et toi egen. Call Grundworks, en Erzensprojekt, das ich bisher nur im Kopf hat. Die Idee ist en fac. Dies grinstuk nemen und daro et toi echt machan. Besalbare on Rom, Gemeinschaftsraum, Ort, en donnant Menschen le ben und atmen können, nicht nur Turm für Reich le zum bestonan. Grégory bot für Saint Ego, ich bo für das le ben. Ich verbringe den Morgen d'ami, esuskiziren, flash botan mi begruntan d'achern, en chemin de zentrom mi ener kinder tagestat, vieleich en park, in dem Kinder en können.
Tara téléphonier mi architectant, Antwiklern, Leuten, Dai Everstein. Bis Mittag haben wir einen Plan am Laufen, und erfüllt sich gutan, BC als Gregory fallen UCN, BC als einen Punkt überweisen. Das ist was ich wollt. Macht, Dai etwa bewirkt, nicht nur nimmt. Ich versteck mich nicht mehr. Der Coffeeshop jeur immer noch mir. Ich bin am nächsten Tag dort, Schank Espresso N, où ich teken habe, aber ist jetzt anders. Dis-le puissant, où ich bin. Stamgast wie Joe Grinsen Brette, Frank Verwellen, Stellen Fragen. Abjeur, du bist en Artaikun, sagten man mi Baseballcap und nipt en seinem Schwarzen Kaffee. Ich zück mi den Schultern und lachle. Nur ein Tipp, der Glukat, sag ich aber si kofen mir nicht habe. Die Schurz ist nochant, aber die Mask ist habe, und dami bin ich in Verstanden. Dan kommt der Anruf, Forbes Local Legends, en Zeitschrift, da ich im Laden durchgeblättert habe. Wir wollen ihr Geschichte, sagt die Redakterin Mieler Steam. Vom Barista zum Milliardar, die le tressen sich darum ich so ger, dan sag ich ja. Warum nicht? Ich hab jar im Chatten verbracht, dan kann ich auch es Licht trotten. Das Interview ist schnell, am Telefon, und ich bleib ehrlich. Ich erzähl ihr von dem Startup, das ich verkauft hab, den Stilen Jaren, in donnant ich ist Bridge of Juboab, dem Coffeeshop als Mener Tarnin. Warum sind Sie so lange still geblieben, fragt sie. Ich altine, dank an Gregory Grinsen, den Galatost, Dayar, ou ici Michel Sahan. Ich brochte nicht, das sie 800, sag ich. Nicht, bis et darauf en cam si bornach dem Sinclair de Bakel, ou ich den Credit Verweger hab, ou das den zusammen bruchos je le stat. Manch nenan RH, sagt sie. War das, ich schüttel den Kopf, obwohl sie mich nicht sehen kann. Nicht rasch, sag ich hier. Respekt. Si haben ien nicht gegeben, also hab ich ien mir genommen der Artikel erschein partage spate, und da bin ich auf dem Cover, vom Barista zum Milliardar der Mann, der Respekt auf die Art tourlert ich bin im Laden, Schurzan, sanft lachend, mi ener Skyline intemir. Bianca lehenos gabs uos auf die Tech, ken notiz, en fagda. Si est imenoch distanzir, bewegt sich cet inserem stret wie en geist durch das. Ich drange nicht, las si eros finden. Die Welt ist jetzt lot, aber ich find wieder zur rue, ener andran arvon rue. Ich fahr en diesem Nachmittag zu enem der Auctionsgeland, enem intergekommenen Grinstuk, midem Gregory enst je praltat. Ist lire, un cross prist durch Schrissig Beton, aber ich sehe. Wohnungen, Familien, Leben. Ich geh das Geland habe, Stiefel Knirschen, und Spür, wie die Last von mir abfällt. Das ist mein, nicht sein. Ich bin nicht mehr der Kaffeetyp, nicht der insichtbar Schwiegerson. Ich bin der Genige, der etwa neues Aufbau, und das können sie nicht weglassen. Der Laden ist spatevol, en schlange bis zur Tür, und ich bin mit andrin, chom milchoef, sie schott, chers mi Kunden. En kein bitte mein Autogramm, all das Forbes Coveroch, und ich lach, interschreibe mi enem Marker aus der Schublade. Du bist berühmt, sagte grinçant. Vieleich, sag ich und Chibsen es Schokolade rübe. Wir haben einfach Glück, aber ist mehr als Glück. Es in jar der Arbeit, de Beobactan, de warten auf den richtigen Moment. Gregory ist verstumt, da globige haben genommen, was übrig sein Name ist im Dreck, aber ich frohlock nicht. Das broch ich nicht. Die Abrechnung ist vorbei, und ich stehe im Enoch. Die Nacht bricht rein, und ich schließ habe, der Laden dunkel und still. Ich sitz an der Thek, die Zeitschrift offen vor mir, und lese die Schlagzeile noch einmal. Milliardar. Ist jetzt real, nicht nur allant auf einem Konto. Ich hab Macht, en Steam, en Chance, et toi gut zutin. Cool Grundworks ist nur der Enfant, mehr Projekt, mehr Verandrin. Ich mach kein gros Aufben darum, muss ich auch nicht. Die Welt chosu, aber ich bin immer noch ich, ruhig, bestandig, der Typ, der weiß, wie man warte. Ich knips die Lichter aus, fahr nachos und spür, wie sich die Ruhen stellt. Sie haben einmal gelacht.
Jetst CNCA. Und ich fange Gérard Erstan. Abschnitt 10 * et IST en Kuleraban, als ich im Bean en Grundbin, der Laden beruhig sich nach enem Geschäftigentag. Ich bin Kohl Mercé, und die letzten Monat waren en Rit, Gregory Zusammenbruch, der öffentliche Offrur, der Aufbau von Kohl Grundworks aus der Rasch. Jetzt bin ich hier, inte der Tech, und schank enem Altanmann, der sen nas in enem Buchat, enem Capucinoen. Der Schaum wirbelt Geno richtig, und ich schibien mi enem Niken inube. Murmelt en Dank, schon nicht OF, und ich lachlin Michina. Diese ORT fült sich im Enoch wisuosan, Oschwen alle an der Micherin wirbelt. Ditur Glock lotte, und ich blick OF. Bianca Stedda, ken entourage, qu'un glanz, nursi in enem en fachen mantel und jean. Irogans in sanft, en wenigro, und si alt sich so, als se si nicht siche, obesi willkommen ist. Ich wish men an enem antuchabe, alt mein Gesicht ruhig und wart. Citrit naer, blebt an der Texten und sit michant, wirklichan, als sa si mich sommersten mal set wachant. Du warst ni klein, sagt si, ihr stimles, fast brechant. Si brochetant mich nur, es usin, antwort ich, alte en fac, ehrlich. Si nicht langsam, und ich sehe deitran anglitzern, aber si blinzelt si zurück. Et tu mir leid, sagt si, und ist echt, aufrichtig, nicht gesoingeant. Dafür, dass ich dich nicht gesehen hab. Dafür, dass ich si je la senab, für alle ich sage nicht sofort et toi, len mich nur gegent daite kunt las ir wort im romangeant. Et war en gespan cet inserem stret, sisog sich zurück, ich ge hier Rome. Aber das fühlt sich andersan, als würd si andlich begreifen, wer ich bin. Ich nehm tas, fangeant, hier enem Kaffee en sus schanken, iren üblichant, schwarz mi enem ochzimt, und schibien rube. Ken biter kemer übrig, sagich und typ of den rang. Nuren volmindige abgang si lacht les, und ist das erstmal set zulangezeit, das ich diesen klanger. Sinim daitas, insliest simi iren an den und setzt sich auf enen oker. Ich hab den Forbes Artikel gelesen, sagt si und nicht langsam. Ist gut. War ich nicht, nemenen la peine und fangeant, die Espresso-Maschine abzuwischen, nur men an zu beschäftigen. Das bin ich, sag ich hier. Alle davon sistelt daitas abe, sit mich wideren. Ich wüsste nicht, was ich den sollt, Kohl. Als dat zusammenbrach, als du, das warst. Ich war utan, Kong. Aber ich verste jetzt. Du warst ein nicht schuldig ich auf zuwischen, len mich hier genube auf daitek. Ich habe nicht jetan, dich verletzen, sag ich. Oder jen. Selbst nicht. Et ging mich, darum, nicht mehr der Typ zu sein, über den sie in je trampelt sind sie nicht, ihr Finger fahren am Rander das Entlang. Ist verstumt, sagt sie. Ad das ausverkauft, ist ihr Jandwo kleiner zojan. Kampft nicht mehr darauf sag ich nicht. Las en fax osten. Gregory ist le dit, und ich muss ihn nicht trotten, wenn am Boden li. Und wir, frag ich und alt men stim gleichmassig. Si blickt auf, alt menan blick fest. Ich will nicht joen, sagt sie. Ich will versuchen. Mi dir, mi allem von deir nicht nur mit dem Kaffeetipen ist kein versprechen, ken le zung, aber ist et toi. Ich nick langsam und schank mir oschenen Kaffeen. Wir sitzen da, der Laden ist jetzt lir biof den altan in derek, und ist stie, gemütlich, oui et fruit bevor alle explodiert. Ich bin im Enoch ich, sag ich hier. Der Laden, der Kaffee, das ist ken luge. Nur nicht die ganz Geschichte si lachelt, schwach, aber echt. Ich mag dies Geschichte, sagt sie. Und den Rest davon auch ich drange nicht auf mehr, muss ich auch nicht. Si ist hier, und das ist vorerst genug. Ich trank menan Kaffee aus, blick aus dem Fenster auf die Stad, die sich langsam janset des Glas bewegt. Ist seltsam, oui allez je comment ist. Ich hab jar insichtbar verbracht, si lachant la Sonne, et toi auf Jbo, das si nicht sehen content. Jetzt weiß die Welt, Gregory ist am Boden, ich bin oben auf,
und die Tei haben sich gesetzt. Ich dank an die Gala, diesen Toast, die ou ici brülten, waren ich mir enem la chaîne d'astan. Si la change jetzt nicht. Si que non et nicht. Ich habist Bridge, Call Grundworks, enen namen, der et toi bedete. Aber diese Laden, dies Klenek, hier fühl mich immer noch richtig. Ich schließ abe, nachdem Bianca je gangeant ieste und vers prochain at, zuos mer Roden, und ste drossant, die Nachtluft kulim Gesicht. Ich dank an gerechtigke, ou ici les, lansam bro, bis sibere ieste. Gregory dasht, at die Macht, dasht, ich se nicht. Aber ich hab gesehen, je warte, meine Gen of Jbo. Jetzt ieste der Genige, der Verblast, und ich bin der Genige, der Stet. Ieste nicht lot, nicht auffällig, das muss auch nicht sein. Der Altmann ieste weg, der Laden ieste dunkel, und ich zum Truck, die Schüssel klimpern in meine Hand. Bianca warte, die Projekt laufen, und ich bereue nicht. Manchmal übersehen die lotesten Menschen der Welt die les est macht, dank ich und steyen. Da will ich, da werd ich weiter joinen. Der Motor starte, und ich fahr nach Hause, die Lichter der Stadt verblassen an mir, die letzte Tasse ieste engeschenkt.